Ein neues Feld, in dem wir uns ausprobieren, ist das Erstellen eigener Soundeffekte. Für den zweiten Teil unserer Lego Walking Dead Reihe haben wir jetzt das erste Mal spezifische Geräusche aufgenommen. Wir hatten vorher schon eigene allgemeine Geräusche wie Lego klicken oder Schritte selbst aufgenommen. Für The Walking Dead benötigten wir nun aber Geräusche für Metallketten, Schritte im Wald und einen matschigen Zombie. Als Foley-Artist muss man immer viel aus- und rumprobieren, bis man das richtige Material für den richtigen Sound findet. Und da wir jetzt erst frisch damit angefangen haben, Soundeffekte selbst zu erstellen, probieren wir auch viel rum, auch was die Wahl zum Beispiel des Mikrofons betrifft. Bisher habe ich mit 2 Kondensatormikrofonen und einem Großmembranmikrofon aufgenommen, wobei letzteres gut für natürliche Geräusche ist. Der Karton über Schaumstoff geschoben wird zu dem Sofa in der Scheune. Wenn man eine zusammengefaltete schwere Hose verprügelt, kann man daraus alle möglichen Einschläge auf Klamotten simulieren. Aus luftigem Karton wird Knochenknacken, aus einem nassen Lederlappen blutiges Fleisch, dazu noch eine knarzende Plastiktüte und heraus kommt das perfekte Geräusch für einen halb verwesten Zombie. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal.